Grüezi miteinander. Okay, annehmen. Ja. Ja, wir scrollen hier schnell durch. Ich bin gerade wieder rum. Neues Spiel. Also, ihr gesagt, ich habe noch nichts getestet hier. Kamera Y-Achse stehen. Du, ich habe gar keine Ahnung. Blut. Abgeschwächt. Ich glaube, wir machen das mal abgeschwächt, weil wir wollen trotzdem hier das Feeling haben. Nachher Untertitel ein, ja, das finde ich gut. Helligkeit anpassen, Musik, da kommen wir nachher zurück. Genau, Soundeffekte lassen wir so, Dialoge, ganz klarer Fall. Einstellungen speichern. So, wegen abgeschwächt und so, jawohl. Ich weiss jetzt nicht, ob noch etwas kommt, aber kurz zusammenfassend, es spielt. Okay. Darf ich jetzt oder noch nicht so? Also, es geht darum, wir sind in Japan, wir spielen jetzt irgendwie Shinobi. Also es geht um Krieg und Kampf und Sterben und ja. Und wir sind so ein Dude, der vom Schlachtfeld aufgelesen wurde und jetzt bei einem in die Lehre oder so in die Kampfkunstschule gegangen. Shinobi. Stark sein, anscheinend. 目覚めてください。 Also, okay, jetzt bin ich dran. Gewöhnungsbedürftig. Okay. Gut, das hätten wir schon mal verstanden. Mehr oder weniger, wie man hier sieht. Mann! So, danke. Also wir sind anscheinend hier irgendwie aufgewacht. Irgendwo in Japan. Es schneit und das ist ja, bekanntlich so für Berge anscheinend. Ich hoffe, bei euch stockt es nicht einfach hin und her, aber ich glaube, das sollte bis jetzt. Ja, flüssige 60 FPS, das ist die Dinge. Und ich weiß schon jetzt nicht mehr, wo es durchgeht, aber dann gehen wir mal dort die Wand rauf. Oder probieren es wenigstens. Also, ihr gesagt, ich bin da ready. Okay, wir probieren das. Okay, das ist definitiv falsch. Aber ich weiß nicht, was. Das ist weird. Wenn man die Tasten nicht kann. Nicht sieht. X an Wand drücken. Ja. Ich glaube, das ist nicht das Richtige. Kopf. An der Wand. Aha! Da haben wir. So, das wäre dann übrigens eh noch so naheliegend. Los. Ui. Okay. So, schließen. Kann man da. Q, E, S. Gut. Ich würde nicht. Bruder, lass mich in Ruhe. Und was kann ich jetzt mit dem machen? Also ich muss jetzt unentdeckt dort rüberkommen. Kann ich hier unten rein? Ah, der schaut mich doch fast an. Yes! Mega unentdeckt, wie immer. So. Aber warum? Also, ich weiß jetzt nicht. Die haben mich anscheinend dort unten gefangen oder wollen haben. Und ich bin dort am Sleepen gewesen, gechillt, bis die eine lauschen. Ja, lauschen. Ich würde gern. 月見櫓の扉は Okay, das ist voll. Gut. 閉まっておるが、壁の穴はそのままにしておるぞ。ああ、そちらは心配いらぬだろう。穴は崖際じゃ、通えるものなどあるまいよ。 Ja, so viel zu dem. So, wir sind hier. Ich habe im Fall ein bisschen Panik da. So, mit. An der Kante hängen, ja. Okay, gut. Angeln. Mit L. Okay, ich gehe einfach da vorwärts. Das ist du. Und jetzt hochklettern, fallen lassen. Da lassen wir uns nicht fallen. Gehen wir wieder in die Q-Position, oder? Es ist so. Yes. Und Jump. So. Also, bis jetzt muss ich sagen, es gefällt mir. So von der Grafik her und vom Stil ist es sehr gediegen. Und ich weiß nicht, wie ich schneide. Da habe ich wieder gefressen. Viel Spaß. Nur, dass ich es hier verstehe. Ich glaube, sie ist eben auch gefangen. Nur so, dass ich es jetzt auch verstehe. Sie ist auch gefangen. Von diesen Leuten draussen. Und sie hat einfach das Katana. Klassiker. So. Und sie ist anscheinend unsere Herrin, oder? Okay, ich darf töten, aber ich darf das Mitgefühl nicht verlieren. Das ist doch krank. So. Okay. Kürbisflaschen auch irgendwie ganz, ganz, sagen wir, berühmt für die Shinobi-Zeit. Gut, ja. 覚えておらぬのか。はい。 Doch, an die erinnere ich mich ganz gut. Kämpfen kann man nicht, hä? 狼よ。 Wolf? 無理はするな。どうか傷を癒してくれ。 Ja, aber wie? Nein, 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 warte. Bruder! Ja, gar nicht wollen. So. Auf X, Alter. Yes. Da besteht einfach so ein U. Ganz gechillt. Ich glaube, das wird so RIP. Aber das ist nicht mehr gesund, das Blut. Aber das. Okay, wir haben jetzt herausgefunden, wie parieren. Das wäre mit. Yes. Alles sieht schon fancy aus. Oh! Ja! Tor! Piu! So. Jetzt hier hinten etwas. Also ich nehme nicht an, dass es gibt irgendwo. Klassiker! Und das kann man auch noch zerstückeln. So, verschwenden wir keine Zeit. Gut, den Baum kann man leider nicht. Also das ist schon noch fancy, aber wir müssen jetzt den Geheimgang go finden. So. Und irgendwie einen Schleichangriff haben wir nicht, oder? So. Alter, das ist X. Ich gesagt. Alter! Jetzt! Okay, das kommt noch besser. Wir haben bis jetzt zwei Tote, also jetzt nur irgendwo einen Counter einblendet, nachher haben wir alle Freude. So, und Alter! Jetzt! So. Chillig. Ja, ist gut. Was ist dort überhaupt gestanden? Mit R. Weißt du, es ist einfach nur gediegen. Ich muss zugeben, das Spiel ist late aggressiv. Irgendwo sollte es doch so eine. Weißt du, wie kann man da so schnell parieren? Komm! Okay. Das muss ich aber schon noch ein bisschen üben, muss ich ehrlich. Also das geht's, oder? Hat darum nicht so gesund getönt. Ei, das ist ein Schwertmeister, ich renne. Ei, der zügelt du! Welches ist das? Komm jetzt wenigstens einfach nur außerhalb von dem Tor her. Nein, ich muss natürlich wieder auch. Ah. Weißt du, was sollen wir da machen? Yo! Ich renne dem mal. Weißt du wie? Kann man. Ist jetzt wenigstens tot? Ah. Ich glaube, das könnte man alles schneller einnehmen. Wow! Jawohl! Kann von dieser. Okay, ist gut. Machen wir das, hä? Ja. Zuerst mal aus Aggressionen einfach mal einen Wagen zu schlagen und das Rad wieder wegdicken und den Balken, der geschätzt so 10 Kilo einfach wegrennen. Geht. So, was ist das? Ah. Ei! Okay. Und wie kann man das brauchen? Nächstes Objekt, Objekt benutzen. Geg ufe. Geg ufe. Wer könnte ihn nicht? Ist das echt B? Nein, ist es nicht. WASD, F. Der auch nicht, hä? Q, E. Natürlich ist es R. Wer könnte ihn nicht? Der Klassiker. Ah, das ist noch cool. Ich hätte im Fall gerne einen Bogen an dieser Stelle. Geben wir Kante. Und jetzt, wie haben wir gesagt, ist V, B, R. Nein, nicht! Ok. F, Q, D, Shift. Okay. Ei, das ist jetzt. Dies scheint der Fluchtweg zu sein. Den göttlichen Erben mit dem Schilfrohr rufen. Ja. Ok. Na dann. Und er teleportiert sich. Weißt du, kann er das nicht mit uns auch machen? Und Fuß gebrochen. So, ich habe wieder Stuhl. Und der kleine Hosenscheisser kommt nicht, oder wie? Ah, die hat man gern, oder? Okay. Nein, nein, nicht kämpfen. Alter, ich sterbe. Ey, ich habe keine Lust gegen den zu kämpfen. Können wir nicht einfach einen Kaffee trinken oder so? Der hat aber einen Bogen! Edle Shinobi. Jawohl. Die hat man gern. Ich glaube, das wird nicht. Ui, der hat auch so. Eieiei. Rudi. Puff. Ah. Eben, wie gesagt. Ich glaube, ich bin einfach schlecht. Aber ja, wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn wir vielleicht den Gil wieder finden. Tschüssi!